Ja, Leute, herzlich willkommen zu einem wunderschönen neuen Video auf diesem wunderschönen Kanal. Ich hoffe, euch geht's gut. Mir geht's gut. Ja, heute wird es sehr interessant. Wir schauen auf die Sommerabgänge und wie es bei ihnen läuft. Wir haben das Ganze schon mit den Sommerzugängen gemacht. Heute gucken wir auf die Sommerabgänge. Da sind einige interessante Namen dabei, einige sehr gute Spieler, die uns da verlassen haben. Und deswegen wird es sehr interessant und auch vielleicht ein bisschen nostalgisch, da nochmal zurückzublicken. Dabei ist auch mein Lieblingsspieler von der letzten Saison, Mohamed El Khoury, der, glaube ich, ein einzigartiger Spieler in der zweiten Bundesliga war und auch wahrscheinlich was Dribbeln, was Technik angeht, der Beste in dieser Liga war. So, und damit würde ich sagen, starten wir direkt rein. Eure Meinung sich so wie immer gerne in den Kommentaren. Lasst ein Like und ein Abo da, würde mich sehr freuen. Und ja, damit let's go. Starten wir direkt rein. Genau, und ich würde sagen, wir schauen direkt mal von unten nach oben. Das heißt, wir fangen an mit Brian Texeira. Ja, der ist in der österreichischen Bundesliga zurück bei LASK und tatsächlich spielt er da höchstens in der Zweitmannschaft und da hat er ganze zwei Spiele absolviert, keinen einzigen Scorer und spielt überhaupt keine Rolle mehr und ist tatsächlich auch vom Marktwert bei uns von 1,2 Millionen mittlerweile auf 300.000 gesunken. Ja, und was soll man sagen? Er war zweimal im Kader in der österreichischen Bundesliga, wurde aber kein einziges Mal eingesetzt und war danach nie wieder dabei. Wiederum müssen wir ja dann auf alle Wettbewerbe schauen. Ist er dann auch nicht mehr so viel gesetzt gewesen, wurde hier auch nur eingewechselt und sonst war er auch nicht im Kader. Dementsprechend ist er seitdem überhaupt nicht mehr irgendwo und braucht unbedingt einen neuen Verein. Auch von der kapverdischen Nationalmannschaft wurde er mittlerweile rausgeschmissen und hat es echt nicht mehr einfach. Das muss man dann wirklich so sagen, wie es ist. Tut mir wirklich sehr leid für ihn, weil er vor allem ein sehr, sehr sympathischer Spieler für mich war. Ja, sehr schade da. Dann gehen wir als nächstes zu Patrick Pfeiffer. Ja, Patrick Pfeiffer. Unglaubliche Kante. Sehr schade, dass er es bei uns nicht geschafft hat. Hat 100% Startelf-Einsätze. Egal ob bei DFB-Pokal oder zweite Liga. Hat zweite Liga jede Minute mitgenommen. Wenn man das bei uns im Vergleich sieht, ist das wirklich krass. Und hat sein Marktwert wieder gesteigert. Auf 1,5 Millionen. Weil er halt auch diese Qualität mitbringt. Nicht ohne Grund spielt er bei Darmstadt mit dem Aufstiegskampf. Ist endlich wieder zurück zu Hause, kann man sagen. Das merkt man direkt. Eine unglaubliche Leistung, was er da liefert. Mit Vuskovic das perfekte Duo eigentlich dieser Liga. Da kann man wirklich nur Respekt zollen. Und wie gesagt, alle Gegner haben es da schwer. Wir hatten es genauso schwer, konnten da kein Tor erzielen, weil die halt auch wirklich unglaublich schwer sind zu bespielen. Das muss man halt ehrlich so sagen. Und da wird es wirklich überhaupt gar keinem Verein leicht gemacht. Und hat sich definitiv weiterentwickelt, muss man so sagen. Also im Gegensatz zu uns, wenn man da sieht, ich glaube, die Statistiken waren relativ klar bei uns. Es war nicht gut. Auch was, ich würde nicht mal sagen, dass es unbedingt an ihn lag. Ich glaube, sogar es liegt einmal am System, dass es da einmal nicht gepasst hat. Und damit kommen wir direkt zum nächsten Spieler. Nach einem negativen und einem positiven Abgang geht es nun wieder zu Livan Burcu. Der hat es nicht leicht bei Union, aber auch für ihn muss ich meine Hand ins Feuer legen und sagen, er macht seine Meter. Auch wenn das jetzt wirklich nicht gut aussieht, aber man muss halt ihn auch lassen. Er war lange verletzt und hat sich jetzt wieder in den Kader reingekämpft und damit immer mehr Spielzeiten. Deswegen, ich würde jetzt sagen, dass es natürlich kein guter Saisonanfang war, weil er halt verletzt war. Aber man sieht halt schon die klare Entwicklung von verletzt, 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 dann mal nicht im Kader, weil es noch nicht gereicht hat, dann schon wieder im Kader gegen Bayern und dann hat er sich seinen ersten Einsatz erkämpft und dann wird es immer mehr. Das ist ganz normal. Das ist eine richtig, richtig starke Leistung und wurde hier natürlich nicht eingewechselt, weil sie vorne lagen. Das ist normal. Und ja,
Da kann man wirklich zufrieden sein mit seiner Entwicklung. Auch hier würde ich sagen, eher eine positivere Entwicklung als eine negative. Wie gesagt, die Verletzung hat es ihm schwer gemacht, sonst hätte er wahrscheinlich noch viel mehr gespielt. Und damit kommen wir zu Piano Jumbo. Er ist nur ausgeliehen. Und da ist halt die Frage, hat er sich positiv entwickelt, hat er sich nicht so positiv entwickelt, Mitte rein. Pokal hat er jetzt mittlerweile 2 Scorer gesammelt. Ähm, und hier habe ich mir erst gedacht, ja, das ist keine gute Idee, das so zu machen, weil er vielleicht noch nicht reif genug ist. Das hat man auch hier erst so gesehen. Hat ein Spiel auf der offensiven Mittelfeldposition gemacht, das ist natürlich nicht sein Zuhause. War da richtig schlecht, muss man schon sagen. Da wurde viel gehatet da bei Aachen. Stand deswegen auch lange nicht im Kader und hat dann sein Comeback gefeiert und das war richtig gut. Und seitdem spielt er jedes Spiel 90 Minuten und zeigt auch die Leistung, die er zeigen soll. Das freut mich sehr für ihn. Ich hoffe, dass da noch einige Scorer dazukommen und er dann auch zum FCM zurückkommt und stärker ist als je zuvor und vielleicht auch eine Option darstellt. Ich mir sehr gut vorstellen kann, wenn er so weitermacht. Aber das werden wir dann auch sehen nach der Zeit. Hierzu kann man halt nicht so viel sagen. Aber ich würde sagen auf jeden Fall, dass es eine positive Entwicklung ist. Und damit haben wir jetzt 3 von 4 positive Entwicklungen. Und damit kommen wir direkt zu Jason Checker, der ausgeliehen wird zu Dynamo Dresden. 7 Einsätze hat er, ein Tor hat er gemacht. Und dann hat man sich direkt entschieden, ihn auszuleihen nach Dresden. Aber hier muss ich auch sagen, ganz ehrlich, das ist für mich keine negative Entwicklung, sondern eher eine positive Entwicklung, denn er hat wieder mehr Einsatzzeiten. Auch wenn es nicht viel wirkt, aber er hat halt mehr gespielt als beim FCM und wird jetzt sehr wahrscheinlich vielleicht zu einer Stammkraft. Also hier auch die nächste positive Entwicklung, auch wenn es scheiße klingt. Xabi Amici, ihn habe ich gar nicht verfolgt, muss ich ganz ehrlich sagen. War für mich immer ein unglaublicher Kicker. Immer wenn er reinkam, hat er ein unglaublich interessantes Element reingebracht. Aber hier sieht man auch, es lief nicht so gut bei ihm. Durfte nicht viel spielen in der zweiten englischen Liga, aber das Portemonnaie klingelt halt und er ist in seiner Heimat. Hat aber auf jeden Fall, wenn er gespielt hat, ordentliche Score gemacht. Was man hier natürlich auch hinterfragen kann, er hat immer sehr viel gespielt, auf einmal war er gar nicht mehr dabei. Vielleicht hat es auch irgendwas Internes gegeben und ja, das ist schon sehr verrückt gewesen. Plymouth spielt aber auch scheinbar da gar nicht so gut. Da können wir auch nochmal reinschauen. Also definitiv eine negative Entwicklung. Ja, das sieht nicht gut aus bei Plymouth. Obwohl man hier sagen muss, dass eigentlich Xabi Amici guten Impact geliefert hat für die ersten Spiele. Warum es da dann nicht für mehr reicht, sehr gute Frage. Und damit kommen wir zu meinem Lieblingsspieler der letzten Saison und auch davor diesen Saisons, Mohamed Kuri. Ja, erfolgslos ein bisschen, bei Standard Lüttich, aber war auch ein riesiger Wechsel, das gehörte auch zur Wahrheit dazu. Ein sehr, sehr riskanter Wechsel, aber auch seine Entwicklung war richtig, richtig gut. Denn am Anfang wenig dabei gewesen, dreimal nicht nominiert, dann nur wenig Spielzeit, dann wieder ohne Einsätze und dann hat er sich richtig reingefeitet. Und dann hat halt die Verletzung ihn gestoppt. Man sieht hier auch genau das, was ihn ausmacht. Er ist so variabel. Du kannst ihn einfach da spielen lassen und er macht halt einfach, was er will. Zentrales offensives Mittelfeld ist natürlich sein Zuhause, aber er kann auch ZM, er kann links außen, er kann auch rechts außen, er kann auch zur Not Stürmer. Das zeigt er halt hier auch wieder, das freut mich unglaublich für ihn, dass es da wieder so funktioniert. Hier geht mir wirklich das Herz auf und das ist natürlich eine klare Weiterentwicklung. Weil die erste belgische Liga ist halt schon sehr, sehr starkes Niveau. Und dann kommen wir zum letzten Spieler. Martin Kars. Ja, und hier würde ich es auch relativ kurz machen. Er hat jetzt schon wieder 7 Scorer, obwohl er kaum gespielt hat. Hätte man mich wahrscheinlich gefragt, ob sich dieser Wechsel gelohnt hat, hätte ich Nein gesagt. Vor einem Monat. Aber was halt das Kranke ist, nachdem er wirklich nicht viel Einsätze so unbedingt gesammelt hat, kam er dann hier richtig in Fahrt langsam, wurde immer besser.
Hier zu dem Zeitpunkt haben sich viele noch über Kars aufgeregt, dass er doch nicht so gut ist. Hat dann aber auch hier sein Tor im Pokal gemacht und seitdem läuft es bei ihm. Und damit wird er auch wieder der Stürmer, da bin ich mir sehr sicher, der immer gefährlich ist und auch immer ein Tor machen kann in seinem Alleingang. Hat sich jetzt auch langsam in der Liga eingefunden, finde ich, und zeigt es auch dann dementsprechend. Und ja, ist halt eine klare Weiterentwicklung für ihn. Und die wird er auch dann sehr wahrscheinlich in der Rückrunde noch sehr gut zeigen. Damit würde ich sagen, war es aber auch mit diesem Video. Schreibt auch mal, wie gesagt, gerne zu allen Spielern in die Kommentare. Das würde mich sehr interessieren. Lasst ein Like und ein Abo da und damit ciao Leute und bis zum nächsten Mal.